Leute, der Hall ist ja richtig geil. Boah, der war mal ein etwas dickeres Kaliber. So Leute, bevor ihr es in die Kommentare schreibt, räumst du denn auch auf? Ja, ich räume das rote Müll auf, aber der Müll hier, das ist hauptsächlich Pappe und das ist biologisch abbaubar, extra gebaut dafür, also das verrottet hier sehr schnell auch. Das haben wir bei uns an den Straßen auch herausgefunden. Deswegen kann ich das hier auch machen. Halt nur der rote Müll von den Verpackungen da halt lieber dann doch mal aufheben und ja.
So Leute, natürlich, wie sich's gehört, nehmen wir jetzt unsere ganzen Batterien wieder mit nach oben und schmeißen sie im Müll. Natürlich zu guter Umwelt, da müssen wir sie nicht noch weiter verschmutzen. So Leute, das war's mit dem Video. Lasst einfach mal ein Like und ein Abo da und schaut mal auf Insta vorbei. Und jetzt ist es endlich rausgekommen, das Video. Und dann würde ich sagen, ciao.